Exitus 19. Wow. Ja, Leute, so würde das Intro von mir aussehen. Ich habe jetzt bald 600 Videos und bald 170 Abonnenten und ich finde, es wird langsam Zeit, dass ich mal ein Intro hätte. Hä? Was meint ihr? Ich kann das leider nicht. Jetzt frage ich euch, hat von euch jemand Lust, zu mir das machen? Kann das jemand? Jetzt ist es natürlich so, Vorstellungen habe ich nicht wirklich. Es könnten Sachen sein, so ein Zusammenschnitt von mir irgendwie, so, von Fails oder coolen Sachen oder, ich weiß halt auch nicht. Verschiedene Games, nicht nur Minecraft oder etwas ganz anderes. Pff. Am Ethos finde ich zum Beispiel geil. Pff, ja, es gibt viel geile. Am Green Race hat auch etwas, aber so etwas will ich nicht, weil es sonst ähnlich wäre, oder? Ach, keine Ahnung, Leute. Das wäre halt cool, wenn ihr da mal würde Ideen bringen. Ich könnte einen Contest eröffnen, dass ihr mehrere einschickt. Dass dann die Zuschauer auch abstimmen können. Es sollte natürlich auch eins sein, wo man 100'000 Mal schauen kann, ohne dass es einem anschießt oder dass es langweilig wird. Ja, ich würde sagen, zwischen 6 und 10 Sekunden, nicht länger. Ui, jetzt habe ich gerade ein bisschen Lags gehabt. Ja, zwischen 6 und 10 Sekunden, nicht länger. Das wäre schon mal cool. Ja. Oh Mann, was sind jetzt das wieder für Lags? Egal. Soll uns nicht stören. Ich ignoriere es ab jetzt einfach. Ich habe da mein Pickel, Effizienz. Oh, meinen anderen habe ich vergessen. Mit dem tue ich normalerweise einfach abbauen, oder? Das ist ganz klar. Und dann habe ich noch einen Fortune 2. Ja, der ist recht cool. Ich sag's so, ich habe, was habe ich etwa gefunden? 15 Diamanten. Und habe daraus etwa einen. Nein, mehr. Aus diesen 15 Diamanten habe ich sicher etwa 32 gemacht oder so. Oh, ein cooler Pickel. Ah ja. Er kommt schon wieder füre. So, ich habe mal gesagt, ich tue neu minen mit TNT. Allerdings, es sieht einfach blöd aus. Es sieht einfach blöd aus. Schaut so, mir gefällt es nicht so. Darum habe ich wieder neu angefangen. Und zwar so. Das geht eigentlich recht gut. Also ich hole da einige so Diamanten raus, ich sag's euch. Und dann wechsle ich jedes Mal halt auf Fortune Pickle und dann BAM! Riesig viele Diamanten. Ah, zweimal getroffen, Mist. Ein Vexmap wäre das tragisch. Da ist es überhaupt nicht tragisch. Wenn ihr seht, schau mal mein Essen an. Ah, da ist sie. Schau mal, ich habe immer so viel dabei, also es ist unglaublich. Ja, gehen wir ein bisschen minen. Das langweilige Zeug schneide ich dann raus. Ich probiere jetzt gleich einfach mal ein bisschen labern und so. Ja, oder wir sehen dann einfach, wenn ich Diamanten habe, oder was soll man machen? Das ist nicht wirklich spannend, hä? Ich will Diamanten, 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 Redstone lasse ich liegen. Das kann ich einfach holen, wenn ich brauche. Oder? Also im Moment brauche ich gar nicht viel. Ich habe irgendwie 7, 8 Stacks Redstone. Entschuldigung. Ja, Eisen nehme ich immer mit. Oh, ja, fail. So. Gib mir das Eisen. Du Mine. Das ist wieder fies. So. Naja, eben wie gesagt, ich werde das einfach alles ein bisschen zusammenschneiden. Ich habe mal einen Zombie gehört. Aber auch das ignoriere ich. Ich gehe nicht mehr in die Höhlen, weil dort läuft man mehr rum, als dass man Diamanten findet. Man findet es besser so. Immer 2 Abstand. Immer so 2 Abstand, weil dann sieht man, was da ist. Und man sieht, was da ist. Und man spart sich einiges Arbeit. Jetzt noch EP. Ich habe jetzt, wo bin ich gewesen, da? Hm? Ich habe jetzt angefangen richtig Diamantrüstung. Ich habe mir von jedem Teil mal eins gemacht. Und bin jetzt das eigentlich am Verzaubern, immer auf Level 30. Da tue ich wieder eine neue Verzauberung drauf. Ich habe jetzt vor dem Helm ganz geil bekommen, irgendwie Wasseratmung 3 und Protection 4 oder so, oder umgekehrt. Auf jeden Fall kann das natürlich sehr hilfreich sein. Auch Wasseratmung, das ist natürlich hilfreich, oder? Ja. Mal schauen, vielleicht nehme ich jetzt auch ganz lang auf, mache so eine Minecraft-Session, sag nicht Tschüss, sag nicht Hallo, mal schauen. Ich nehme jetzt einfach mal auf. Mach etwas. Ich sollte nämlich auch mal endlich ein grosses Haus aufbauen. Wir könnten auch Meissen abreißen. Das, was ich jetzt habe, ich habe so ein kleines Häuschen noch. Und das würde ich eigentlich gerne. Hoi! Hoi! Schaut mal meine neue Zombie-Abschliesstechnik. Ah! Einfach durchrennen. Es geht im Fall erstaunlich gut. Amix treffen es einem wirklich gar nicht. Also voll sprinten. Dann schlägt man es einmal zurück, ist immer am Sprinten und rennt eigentlich schlagend durch sie durch. Sie können gar nicht mehr machen, sind schon tot. Vor allem dann noch ein bisschen mit Smite, also Schärfe, bäm, Zombie tot. Das Schwert haben wir noch nicht verzaubert. Ich hatte mal einen Bogen gehabt mit, was habe ich gehabt? Ich glaube, Stärke war es nur gewesen, plus 3. Aber Leute ohne Rüstung. Ich habe einmal den Fong aus Versehen. Habe so von hoch von meinem Turm habe ihn gesehen rumlaufen. Dann habe ich mal einen Pfeil in seine Richtung geschossen, habe getroffen und BAM! Knockout. So, wow! So Leute ohne Rüstung macht er gerade kaputt. Die nehme ich jetzt halt mit, oder? Muss ich ja wohl. Sie sind gerade in meinem Weg. Platz habe ich ja noch. Ja. Meine Zombie-Tür geht leider nicht, weil die Mobs despawnen, wenn ich weg bin. Und ich gehe noch oft öfters mal weg. Von die Hause. Ein bisschen Party machen oder so. Ein Restaurant Pizza essen von der Nefschi. Oder Nefschi etwas helfen und dann eine Pizza essen. Das Bier trinken. Die Endermans sind übrigens ihre Serviceangestellten, aber die sind ein bisschen langsam. Also auf die kannst du nicht gehen. Die nehmen mir immer mein Bier weg, anstatt dass wir es bringen. So. Wo sind die Diamanten? Ah, etwas noch. Schaut, ich habe mir noch Diamantschaufel verzaubert. Mit Glück 1. Wer will das schon auf einer Schaufel, Leute? Ich will jetzt halt da doppelt viel Erde. Ja, ich brauch's. Und Gravel auch. Ah, doppelt so viel. Schaut, ich habe sowieso das Inventar voll und lasse alles liegen. Es ist so sinnlos. Also so eine sinnlose Verzauberung habe ich noch nie gehabt. Ja gut, Wasseratmung auf dem Schwert, das wäre noch sinnloser, aber es geht zum Glück nicht. Hey, nein. Echt mühsam, hä? Wer will das schon zur Hölle? Ja, den Gang gebe ich jetzt mal auf. Ich gehe mal zurück in einen weiteren Gang. Es macht jetzt dunkel. So. Ja, einen anderen Gang austesten. Mal gucken, wo wir da noch einen findet. Diamant. Oh, hoi creepy. Ups. Du bist so doof. Weißt du das? Und die KI sollte intelligenter sein, ja geil. Hm? So doof. Easy viel Gunpowder habe ich. Also das ist jetzt von heute. Nein, was von heute? Von vorher vom Farmen. Ich habe so viel Gunpowder, ich könnte schon die ganze Map in die Luft sprengen. Ah, das natürlich nicht, aber ja, ihr wisst, was ich meine. Hure ganz viel. Und ja, es ist mir amigs egal, wenn ich die Erde jetzt mit dem Pickel wegmache. Ich habe heute übrigens noch ein Osterei gefunden. Es hat so ein Osterevent gegeben, das war Eis seine Idee gewesen. Er hat fünf Eier versteckt, so aus Schnee sind die gewesen. Und in dem hinein hat es einen Diamantblock gehabt. Als er das erste gepostet hat, habe ich gesehen, er hat so Screenshots von der Live-Map gemacht. Und ich bin dort mega am Studieren gewesen und ich bin recht schnell, habe ich es eigentlich gefunden. Es war in einem Schneegebiet gewesen. Und eins war gerade neben mir gewesen. Da habe ich gedacht, nein, so nah ist es eh nicht. Bin dann beim anderen Schneegebiet schauen und habe nichts gesehen. Bin gleich dort runter wieder schauen und habe gesehen, hey, das ist es ja gleich. Dann bin ich wieder Teufel losgerannt durch die Nacht. Meine ganze Rüstung ist ziemlich kaputt gegangen. Also ich habe ein Bein und die Schuhe habe ich verloren. Aber ich habe es erreicht. Als Erster, wo die anderen gar noch nicht gecheckt haben, dass er es schon im Forum gepostet hat. Er hat es in den Channel nicht geschrieben, darum bin ich auch erst drauf gekommen. Aber wie vielleicht viele von euch wissen, ich spiele Minecraft meistens im kleinen Fenster und nebendran YouTube am Laufen. Und in dem Fall war halt eben das Forum offen gewesen und ich habe immer wieder alle 3 Minuten aktualisiert geklickt und dann habe ich das gerade gesehen und bin losgesprintet wie ein Double. Haben wir das Teil geholt und habe voller Freude habe ich geschrieben, dass ich das habe. Haben wir gerade eine Trophäe gemacht. Ich glaube, ihr habt sie vorher kurz gesehen. Ich zeige sie dann rasch noch. Gib mir das Eisen, das ist ganz gut. Und das baue ich sicher nicht mit meiner Fortune Axt ab. Das ist viel zu wenig selten für so etwas. Also, haha, nie im Leben. Es ist ein bisschen dunkel, he? Ah, die Lags amigs. Nein, nicht Lags, aber kennen ihr das? So kleine Verzögerungen, die einfach, wo nerven halt. Nein, wo man halt den Block zweimal muss abbauen oder dass es auf einmal zwei Fackeln gibt oder die Tür geht auf und zu gleichzeitig, wo man eigentlich gar nicht will. Ja, kennen sicher auch. Hey Pilz. Ah, das gefällt mir nicht, Mann. Ich hasse es, wenn ich da irgendwie auf andere Höhe muss. Aber das Obsidian will jetzt auch nicht unbedingt abbauen. Ah, egal. Oh, da ist ein Canyon oben dran. Ah ja, ich weiss welchen. Da habe ich schon zu Genüge erforscht. Aber das ist mir jetzt ein bisschen zu gefährlich. Dann machen wir wieder zu. Da kreucht und fleucht einiges oben rum. So. Dort weiss ich, dass nichts oben ist. So. Ja, egal. So. Da gehen wir wieder runter eins, dass einfach alles auf der gleichen Höhe ist. Was habe ich für eine Höhe? Ich bin jetzt auf 11 und grabe mich hoch. Nachher werde ich dann wahrscheinlich einen Stock raufgehen und dort wieder anfangen. So. Aber ich glaube, dort hat es auch weniger Diamanten. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ja gut, vielleicht einmal, weil 19 sagt man ja ist die Lavagrenze und dort hat es anscheinend mehr Diamanten. Andere sagen, auf 12, 13 hat es am meisten. Da bin ich jetzt. Ich decke einfach gerade alles ein bisschen ab, oder? Also ja, ich kann jetzt nicht sagen, es hat dort oben mehr Diamanten, aber ich muss sagen, meistens in dieser Höhe habe ich es jetzt gefunden. Heisst zwar nicht, das kann jetzt einfach auf dieser Map so sein, aber eben, who knows. Slimes. Slime am Umbagen. Ja, da oben ist wieder eigentlich eine andere Höhle. Lapis lasse ich auch mal liegen. Oh! Was kommst du einfach von hinten? Grusige. Hä? Eben Leute, ich mache jetzt das mal so. Nimm da einfach auf und schneid das nachher zusammen. Sag mir doch bitte, ich mache es zum ersten Mal so, sag mir bitte, wie das war für euch. Ha? Wär cool.